verfolgte man unsere flüchtenden Pfade mit der Kamera, während sie schrift, obwohl unsere Schreie stumm blieben auf den Spuren der grünen Auen. Wir sammelten immer nur fremdes Korn, gestohlen aus Nachbarsgarten, in die mümmelnden Backen legten Vorräte an für ein Granmeerleben. Fleißige waren wir, meißelten an unsere Grabsteine Sinnsprüche, etwas, das man uns nachsingen würde, wie selbst indes schon nicht mehr erinnern. Und die Wasser, die wir ließen, tröpfeln, diesen weisen Stein zu erweichen, stetige Arbeit der Stirn, Vergangene im Schritt. Jetzt aber wisset, verschenken wir unsere Käfige an die Nachgekommenen, die nächste Generation Hamster und blicken noch nach unseren Gittern.